Oh Gott. Oh, was isch des? Lüt. Nìt cool. Oh! Oh, Jesus. Oh mein Gott, ich komme grad wirklich gar nicht klar. Oh, was bist du? Hallo, das ist Vatalio und willkommen zurück zu einer weiteren Folge Let's Play Resident Evil 8 Village auf Schweizerdeutsch. Okay, let's go. Wir haben letztes Mal nicht, weiss nicht, wie viel Progress gemacht, habe ich das Gefühl, aber wir haben sehr viel erfahren und ja, Rose ist zerschnetzelt worden. Also aus dem kleinen herzigen Herdöpfelsack hat es irgendwie einen Herdöpfelstock gegeben. Und der ist jetzt hier verteilt, wahrscheinlich so in vier Gefäße. Und wir haben den Kopf gefunden und haben den hier auch schon eingesetzt. Auf dem Altar in diesem Ding innen. Genau. Und es geht jetzt hier weiter. Wir suchen das Haus mit dem roten Schornstein. Okay, ich schaue da noch ganz kurz, ob ich da wieder schön in der Mitte hocke, und ich hocke wieder schön in der Mitte. Genau, okay. Let's go. Das können wir doch sicher so. Genau, dass wir nicht müssen Muni verschwenden. Hat hier irgendwo noch Loot? Das wäre cool, aber nope, hat es nicht. Okay. Gehen wir doch hier runter ins Dorf. Okay, dort ist offensichtlich das Haus mit dem roten Schornstein. Sehr schön gekennzeichnet. Oh Gott. Es ist mir zu leise, Leute. Es ist kein gutes Zeichen. Das bin ich gewesen, oder? Das war echt halt das Büschli gewesen, oder? Sehr wahrscheinlich nicht. Mal Shotgun in die Hand nehmen. Okay. Wir sind ja voll safe hier. Oh, was ist das gewesen? Was ist das gewesen? Was ist das gewesen? Das ist nicht cool. Okay, das Haus mit dem roten Schornstein ist das da. Okay, das heisst, wahrscheinlich hier. Von der anderen Seite verschlossen, okay. Das heisst, wir müssen jetzt einbrechen. Oh Gott, ich fühle mich nicht safe hier. Ich kann von allen Seiten attackiert werden. Rufen wir doch mal noch schnell die Karte auf, respektive, warum nicht noch schnell die Notizen? Okay, wir haben neue Notizen. Alter, Roses Kopf ist in diesem Flakon. Wie krank muss man sein? Bei all dem Scheiß, der hier abgeht, komme ich überhaupt nicht mehr mit. Der Duke sagt, es gäbe einen Weg, sie zu retten. So richtig glauben kann ich es nicht, aber mir bleibt wohl nichts übrig, als diesen Mann zu besuchen, der in dem Haus mit dem roten Schornstein wohnen soll. Ja. Ja, das ist wahr. Genau, Karte habe ich noch schnell schauen. Haben wir noch einzelne Sachen, die versperrt sind. Genau. Der braucht es einen Dietrich. Kirche, jetzt sind wir, glaube ich, noch gar nicht drin gewesen. Ah doch, das ist das Speicherhäuschen, genau. Hey, wir scheinen auch noch nicht alles entdeckt. Okay. Es ist echt gäbig, dass man da sieht, ob man schon alles entdeckt hat oder nicht. Mechanische Tür, okay. Schmiedeeiserner Schlüssel. Nice. Da bräuchte es den Dietrich. Das wäre in dem Häuschen dort. Können wir ja jetzt momentan nichts machen. Okay. Wie kommen wir recht da rein? Vielleicht hier rum? Du kannst ja einfach drüber klettern, Ethan. Aber nope. Ethan can't climb. Er kann einfach nicht klettern. Vielleicht in dem Fall hier rein. Das sieht ja sehr einladend aus. Wobei, wo ist das gewesen mit dem schmiedeeisernen Schlüssel? Das werde ich noch schnell schauen. Das ist das Haus dort unten gewesen, aber dort können wir ja auch eh nicht her, wo ja das Tor da vermacht ist. Ausser. Nope. Doesn't work. Well, okay. Ich habe das Gefühl, hier rein. Und da können wir nicht unten durch. Oder? Nope. Okay. Knarre? Nein. Shotgun. Sind wir hier schon mal gewesen, Leute? Nein, das sind wir noch nie gewesen. Das ist ein neues Gebiet. Oh Gott, die automatischen Türen sind echt nichts für mich. Okay. Mal. Da sind wir schon gewesen, glaub. Oder nicht? Sieht das nur gleich aus wie da die andere Küche, die eine? Nein, da sind wir noch nicht gewesen. Okay. Ich habe aus dem Haus mit dem Schornstein einen Schrei gehört. Oh. Ich wollte nachsehen, aber der Weg ist verschüttet, also muss ich wohl den langen Weg außenrum nehmen. Wer hätte gedacht, dass das Loch in der Rückenwand des Stalls mal nützlich wäre? Okay. Wenn ich bis zum Morgen nicht zurück bin, gehe schon mal alleine zu Luisa. Vater. Okay. Er hat es einfach allein gelassen. Er hat es einfach allein gelassen. Okay. Grüß wohl. Oh Gott, ich bin verklüpft von dem Lumpen da, dem Ding da. Was haben wir da? Ein Webstuhl, oder wie man dem sagt? Webstuhl, ja, Webstuhl passt. Kein Loot, okay. Ich höre Füße. Wie sagt man? Schritte. Oh! No! Oh Gott! Oh Gott! Ich weiß nicht, was passiert ist. Aber irgendjemand. Hat auch irgendetwas da reingeschossen. Okay, geschnitztes Tier, Körper. Können wir das dort beim Altar hinzufügen und er wird Rose so ein halb Tier, halb Babywesen. I don't know. Okay. Warum kannst du nicht von allein aufgehen? Das sind doch automatische Türen. Und jetzt geht der auch die Post ab, darum Shotgun besser. Ah, es ist so unheimlich, Leute. Es ist so fucking hure unheimlich. Okay. Okay. Okay, was ist das? Was die Reste? Nice. Im WC ist nichts. Okay. Okay, das ist der Stall, so wie es aussieht. Das Loch im Stall. Ah! Nice, wir müssen noch gar nicht in den Stall. Oh, was ist das? Leute! Nicht cool. Stop it. Stop it. Jesus. Okay, das ist nur da, wo wir vorhin rein sind. Okay. Dann geht's ab in den Stall, ja. Hallo, wer macht hier so Lärm? Okay, es speichert, das ist wieder mal einfach gar kein gutes Zeichen. Ah, ich gehe noch schnell hier in den Stall. Vielleicht auch nicht, doch. Hallo. Oh, da ist Post abgegangen. Oh, okay, da machen sie da die Viecherzwerge, die sie als Dekoration aufgehängt haben. Furchtbare Dekoration, würde ich mal sagen. Aber sonst hat es da innen nichts, oder laut? Nein, okay. Okay, in dem Fall halten zum Öffnen. Yay, warum nicht? Warum auch nicht? Ist das schon das Loch im Stall? Okay, Music intensifies. Oh, okay. Schnell wieder zu. Da kommst du da nicht rein. Wo ist er? Ja, wo bist du? Ja, wo ist er jetzt her? Die Dinge können doch auf Häuser. Ja, I knew it. Oh Gott. Stresslevel steigt wieder. Ah ja, aber meine Knarre und meine Shotgun sind ja jetzt besser. Nice. Und sie sind wirklich spürbar besser. Das finde ich schön. Das finde ich wirklich schön. Okay, Likes wahrscheinlich incoming, weiß nicht wie viel. Kann ich noch Muni herstellen? Flintenmuni ist, glaube ich, das Wichtigste momentan. Wie viel hat es uns gegeben? Ein Schuss! Ein Schuss! Really? Ein einziger Schuss! Okay, mach da mal auf. Was denn das? Ah, eine Leiche. Oh, excuse. Ich würde gerne wieder zutun, aber ich lasse offen, dass ich weiss, dass ich hier schon war. Ist das okay für euch? Ja, danke schön. Für mich ist immer, wenn sie nichts sagen, dann ist das okay. Weil sonst, wenn sie würde stressen, würde sie ja irgendetwas reklamieren oder so. Okay, oh Gott. Oh Gott, oh Gott. Wo seid ihr Viecher? Okay, Taktik, vielleicht mal einen Schuss mit der Shotgun oben und dann mit der Knarre hinten drin schießen. Boah, okay. Da ist irgendetwas, aber Jesus. Okay. Okay. Es tönt da so, das passt mir überhaupt nicht. Das passt mir überhaupt nicht. Was ist das da? Das ist ein Hebedings da. Irgendetwas fehlt. Ja, irgend so eine Hebu. So eine Hebu. Um den Traktor dort aus dem Weg schaffen. Wer parkiert den Traktor einfach mitten auf dem Weg? Sorry. Ehrlich. Okay. Versuche mich da immer wieder ein bisschen mit Humor abzulenken. Aber es ändert nichts daran am Fakt, dass ich scheiß Angst habe. Kann ich da aufspliessen? Nope. Do not enter. Da sind wir aber auch schon gewesen, Leute, oder? Da sind wir auch schon gewesen. Ist das gut gewesen? Nein. Irgendetwas drückt dran. Jawohl, jetzt ist es spät. Jetzt ist die Frage, do not enter. Wenn wir hier noch reingehen. Okay, was ist denn das da? Ah, von da sind wir gekommen. I see. Okay. Wenn wir jetzt do not enter reingehen. Ja, ich habe es jetzt eh schon aufgemacht. Es ist eh schon zu spät. Es ist... Ich hätte vielleicht besser auf das Schild da gelost. Hello? Seems safe? Besitz? Nice. In das Haus dort. No 7, okay, das ist das Haus Nummer 7. Okay. In dem Fall. I guess. Logischerweise. Hier rein. Untersuchen. Was ist das? Das ist irgendein Dude mit irgendeiner Maschinerie im Rücken. Look out the window. Huh. Don't know if I want to. Guess I'll need to. Untersuchen. Das Zahlenschloss. Und der tote Vogel. Look out the window. Ist vielleicht nicht mal das gemeint. Ist das da gemeint? Kann nicht auftun. Okay, der ist das da gemeint, oder? Hm. No 4. Ah! Oh Gott! Oh Gott! Oh! Fuck you! Oh! Meine Fresse! Meine Fresse! Oh, es ist zu lang nichts passiert. Okay. Look out the window. 07, 04, 08. 07, 04, 08. Oh, Alter. Likes. 07. Oh, Jesus. Oh mein Gott, ich komme grad wirklich gar nicht klar. Oh, 07, 04, 08. Also es ist ja schon fast wieder auch zu erwarten gewesen, aber ja. Und was ich jetzt grad nicht so cool finde, ich höre irgendwie Geräusche. Oh. I got a new weapon. Und eine Wagenheberkurbel. Nice, okay. Okay, wenn wir die mal ausrüsten, das werden die da hier. Vollautomatisch oder halbautomatisch ist jetzt halt die Frage. Ich bleibe auf der halbautomatischen. Ja, ich bleibe safe auf der halbautomatischen. Dann verballere ich nicht Schüsse im Zeug das rum. Okay, Leute, das Jumpscare vorhin ist wahrscheinlich, dünkt mir jetzt bis jetzt das heftigste Jumpscare im Game. Ich sage das auch noch öfters. Aber das hat bis jetzt noch nicht getoppt, hat mir gedacht. Seien wir ehrlich, es war zu erwarten gewesen. Okay, dort haben wir ein Like. Und dort unten haben wir ein Like. Und that's it so far. Ist dort auch noch ein Like? Dort ist auch noch ein Like. Oder? Ja, das ist auch noch ein Like. Wie kann ich die am besten einen nach dem anderen? Ja, einfach mal da. Hallo! Es kommen natürlich alle zusammen und ich gehe hier jetzt do not enter. Let's go! Kommt! Kommt! Oh! Der hat hässlich ausgesehen, der hat richtig hässlich. Oh, Jesus. Okay. Alles unter Kontrolle. Alles unter Kontrolle. Alles unter Kontrolle. Nice. Noch schnell. Nice. Gar nicht mal so viel Muni gebraucht. Und die Dinger sind langsam wirklich nicht mehr so powerful mit den Upgrades, die ich jetzt auf meinen Waffen habe. Das ist doch schon mal cool. Jetzt gehen wir doch aber noch hier schauen. Ich glaube, jetzt habe ich das Gefühl, wir sind auch schon hier gewesen. Vielleicht? Ah! Got it! Flintenmuni, nice! Als ob das Game haargenau wüsste, was wir bräuchten. So, dann haben wir hier auch schon schön durchsuchte Sachen. Jetzt ist die Frage, kann man eigentlich mit dem Wagenheben-Dings da? Nein, das funktioniert nicht. Die Brunnen habe ich gedacht, vielleicht hätte man ja die können rausnehmen, aber nope, doesn't work. Okay, lüpfen wir den da an. Mit der Wagenheberkurbel. Und jetzt wollt ihr natürlich, dass ich dort unten durchgehe. He? Ich würde sagen, Muni herstellen, zuerst schnell eine Runde. Pistolenmuni vielleicht ist langsam um nachher. Und mehr bleibt mir dann auch nicht mehr übrig. Nehmen aber wieder die Flinte. Ich glaube, das ist gar nicht so eine bad Strategie. Aber zuerst wirklich mit der Flinte mal eine Runde. Oh Gott, oh Gott, oh Gott, oh Gott. Okay. Kann ich da rein? Oh, was? Nein, ich will nicht zurück. Okay. Nein. Ethan. Ist gut, genug Liegestütz für heute. Es hat gespeichert. Das gefällt mir nicht. Immer schön nach Likes Ausschau halten. Ja, dort vor sind wieder ein paar. Jetzt gehen wir aber zuerst mal da hinten. Da fühle ich mich irgendwie sicherer. Obwohl sie hier hinten genau nichts hat. Aber es hat hier noch in der Höhe. Oh! Ja, wie habe ich denn das so übersehen? Ah, oder vielleicht habe ich es gesehen, aber in dem das Messer noch gar nicht gehabt. Scharfschützenmuni, nice. Loot ist essentiell. Wir brauchen alles. Wir stürmen echt da rein, wo ich bin ja schon mal da innen war. Oh. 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 Was ist das für ein Geräusch? Was? Was, da ist ein Geissli. Was ist denn das Geissli? Wild. Wo ist denn da wild? Okay, es soll nicht. Oh! Es tut mir leid! Oh! Es tut mir leid! Es tut mir leid. Ah, das war zu wild gewesen. Okay, wie safe sind wir hier? Ah, das ist. Ah, okay, I see. Er hat doch etwas gesagt von im Stall hat es irgendwie noch in ein Loch gehabt, wo wir durch sind, aber ich glaube, dort sind wir schon vorher durch. Okay. Gehen wir doch nochmal hier rein. Trotz dem grusigen Geräusch, oder ist das echt die Säule gewesen? Nein, ich höre immer noch Stuff. Boah, Jumpscares. Hat's hier viel. Aber da ist sonst kein Stuff mehr um, oder? Nein, nur das Ding mit dem Dietrich dort. Und eine zweite Tür. Ah, das ist echt die, die zum dort hinten rausgeht. Ja, okay. Ja, okay. In dem Fall erledigen wir wieder mal ein paar Likes, würde ich meinen. Mit der gleichen Taktik, die die hat eigentlich recht gut verhebt. Hat mich gedünkt. Hey Dude! Hello! Komm nur! Komm nur! Du kannst eh nichts! Okay, sorry, die Kollege gewesen. Bam! One Shot, oder? Ja, und der ist auch gone. Aber es hat noch um, ich höre sie. Oder ist das gewesen? Was war es gewesen? Oh, ich liebe alles zu looten. Ich liebe das. Das finde ich hure cool an diesem Spiel. Das ist im Resident Evil 7 noch nicht so gewesen, dass man da so Zugriff auf alles hat. Wo ist er? Ah, dort oben. Schauen wir mal, ob das etwas bringt. Ha! Nice. Oh. Das hat gross getönt, das Ding. Kommt nur. Was machst du? Ich will nach dem Kollegen schauen. Sehr sozialer Like, würde ich sagen. Gut. Oh, aber die Scharfschützengewehr. Warum habe ich das nicht schon vorher gemacht? Wobei, es hat auch immer nur für einen gelangt, bevor sie alle komplett ausgerastet wären und durchgedreht wären und mich dann auch angegriffen hätten. Okay, jetzt vielleicht hier rein. Ah, Animationen, nicht cool. Rohrbombe, okay. Heisst, man kann vielleicht wieder. Ich habe immer das Gefühl, man bekommt Rohrbomben dort, wo man etwas aufsprengen kann. Aber vielleicht ja auch nicht. Von der anderen Seite verschlossen. Das ist doof, ne? Ja, können wir es nicht einfach aufsprengen? Was hat es dort noch? Das ist so ein Gärtchen. Ah, und da wäre ja das. Da ist das Ding mit dem Vorhängeschloss. Ah. Ah, logischerweise auf der anderen Seite. Da ist ja das Haus mit dem roten Schornstein. Dort, jawohl. Wir sind immer noch auf dem Weg dorthin, aber ich glaube, das könnte man je nachdem in dieser Folge noch schaffen. Aber es ist schon krass, so wie viele Details das da in diesem Game überall sind. So, immer schön Ausschau. Oh, was bist du? Okay, das bringt nichts. Oh! Kollege, ich hab dodged. Jesus! No, wo bin ich jetzt? Lass mich gehen, lass mich gehen. Jesus, was bist du? Okay, nicht in den Kopf schießen, alles klar. Nicht in den Kopf schießen, alles klar. Schön habe ich das zweimal hintereinander gesagt, echt so zum mich daran erinnern. Komm, mach etwas. Und dodge it! Ich has dodged. Okay, fuck, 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 fuck. Wir haben keine Muni mehr. Eigentlich super. Das Ding ist schon noch schnell! Oh Gott, bleib wo du bist! Okay, vielleicht zuerst dodgen. Dann wegstossen. Ich weiß nicht wie, Leute. Ich weiß nicht wie. Das Ding ist heftig. Komm. Do something. Wegstossen. Kann ich nicht bei dem Ding. Ja, aber das braucht ja x Schüsse. Und mir geht langsam der Weg hinten raus. Sorry, schnell. Excuse. Darf ich da schnell durch? Merci. Oh. Nein. Nein. Okay, da ist er. Es tönt auch mal, als würde sie zu Fleisch gehen. Gott, Leute, was? Ah! Moment. Hier! Dumm gsi! Okay. I did it somehow. Perfekter kristallener Schädel. Let me look at that. Let me look at that. Okay. Es gibt wahrscheinlich nichts Dümmeres als. Oh. Was ist das? Wertvoll und kombinierbar. Okay, das könnte wahrscheinlich noch wertvoller sein. Aber so einen haben wir auch schon gesehen, aber wahrscheinlich ist der nicht perfekt gewesen, der andere. I don't know. Sehr wertvoll, das ist auch mal cool. Was steht dort noch als Info? Das wollte ich noch schnell lesen. Perfekt kristallener Schädel. Perfekt erhaltene kristalline Überreste eines Lycans. Also, die Überreste von einem Lyc. Also, uns geht langsam die Muni aus. Das ist nicht cool. Aber jetzt haben wir auch so das Ding besiegt. Und ich sollte mir vielleicht merken, Bomben gegen die Dinger sind super. Also, vielleicht gleich irgendwann mal noch das Bombenrezept kaufen beim Duke. Okay. Okay. Jetzt passiert gerade wieder ein bisschen zu fest nichts, denke ich mir. Ist das schon das mit dem Roten? Nein, das ist ja Hausbesitzer vermisst. Bis auf weiteres kein Zutritt. Ha. Fuck it. Ethan doesn't give a shit. Ich traue diesen WCs, obwohl noch nie gross etwas passiert ist, traue ich diesen WCs gleich nicht. Einfach immer ein bisschen misstrauisch sein dem Zeugs gegenüber. Das ist, glaube ich, im Resident Evil noch nie geschadet. Würde ich einmal so mal behaupten. Okay. Irgendwo da muss es noch das Geissli haben, hören. Vielleicht hier? Oh. Nein, da hat es ein Wild. Ja, oh, no, was ist es? Was ist es? Was bist du? Ah, okay, du bist nur ein Lyc. Easy. Ich habe schon Angst gehabt, dass ich wieder so ein grosser. Aber I'm glad. Oh, nice. Ich bin froh, dass es nur so ein kleiner war. Oh. Was? Madalina. Körper. What? Who the fuck ist Madalina? Wertvoll kombinierbar. Wird wahrscheinlich nach ein Teil der Puppe einer hiesigen Sagengestalt. Wird wahrscheinlich nachher noch wertvoller sein, wenn wir es kombinieren. Darum behalten wir den Shit mal. Es geht ja nicht hier in diesen Inventar. Nein, das finde ich super. Inventar erweitern wäre eben gleich auch mal schon wieder nachher. He? Es ist noch nicht das Haus mit dem roten Schornstein, also. Das ist ein Giga. Sehr geehrte Besucher, aufgrund der langen Abwesenheit des Geigenbauers habe ich seinen Schlüssel in Verwahrung genommen. Wer ihn braucht, möge sich bitte bei mir melden. Grüße, Josef Simon, Gärtner des Hauses Beneviento. So, it's closed. Also brauchen wir den Schlüssel. Oder? Da hat es. Nein, da hat kein Loch in der Wand. Okay. Babaum! Okay, da geht's einmal da rein mit dem schmiedeeisernen Schlüssel gesehen. Oh Gott, oh Gott, oh Gott, oh Gott. Und das. Da sind wir dann sehr nah beim Haus mit dem roten Schornstein. Ja, okay, wir sind zusammen näher gekommen, wir haben jetzt den Weg gegangen, wir sind viel mal verklüpft, wir haben viel Loot gefunden. Boah, es sieht geil aus mit dem Schloss im Hintergrund. Ich würde sagen, herausfinden, was sich hinter dieser Tür verbirgt, werden wir erst in der nächsten Folge. Und dann würde ich die Folge hiermit beenden und ja, dann würde ich mich in diesem Moment bei euch verabschieden, sagen, merci vielmals fürs Zuschauen, habt Sorge und bleibt gesund und bis zum nächsten Mal. Tschüss!